You said there were the stars. Superstars waren die, sagtest du damals. Zelebriert wurdest du wie ein junger Gott. Was hast du denn erwartet? Nur ein Spiel mit seinen Chimären. Auf der Brücke von Austerlitz in Paris suchte ich Gerechtigkeit und Frieden im eigenen Herzen. Der gerechte Hirte nicht mehr im mittelalterlichen Paris, nun in Torcello in Venedig. Dionysos für mich, nicht mehr in Naxos, sondern am Ufer der Donau, in Wien, im Frühling. That was not my wedding. Ich war nicht einmal dort 1968, in Paris. Entrée de sécurité. Oui, mais non. Ja, ich war nicht.